Lass uns angeln gehen. Aber nur, wenn ich heute deine lange Angel kriege. Und? Alles gut? Ja, sehr gut. Petterson und Findus gehen gemeinsam durch dick und dünn. Bin ich froh, dass du hier bist. Und ich erstmal, lieber. Doch auch für die engsten Freunde. Findus! Komm, Petterson und Findus! Kommt alle Zeit. Entweder hörst du jetzt sofort auf zu hopsen, oder dein Bett wird woanders aufgestellt. In der jeder auf eigenen Füßen stehen muss. Dann will ich ein eigenes Haus. Nur für mich. Für den großen Findus. Das hört sich ganz nach dem alten Plumpsklor an. Mehr links? Das halten! Gar nicht komisch. Uno, dos, tri! Wie gefällt's dir? Wenn die Kleinen groß werden, bleibt nichts wie's war. Dessen Herbst. Kommt rein, ich zeig euch mein Haus. Ich geh zu Findus. Jetzt gibt es erstmal eine leckere Tasse Kaffee. Hoffentlich schmeckt er nicht so wie Pettersons. Erst wenn man getrennt ist. Ich brauch keine Angst haben. Merkt man, dass man eigentlich zusammengehört. Ich hab mir Sorgen gemacht. Ich bin dein Großer. Mein Großer. Yippie! Petterson und Findus. Findus zieht um. Papo, such! Vierte! Ab 13. September im Kino.